Teil 1 von Komische Lyrik von Busch bis Tucholsky Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Individualität von Wilhelm Busch Es ist mal so, dass ich so bin, weiß selber nicht warum. Hier ist die Schenke, ich bin drin und denke mir diddldum. Dass das so ist, das tut mir leid. Mein Individuum hat aber mal die Eigenheit, drum denke ich mir diddldum. Und schaut die Jungferkellnerin sich auch nicht nach mir um? Ich weiß ja doch, wie schön ich bin und denke mir diddldum. Und säße einer da abseit mit Knurren und Gebrumm und meint, ich wäre nicht gescheit, so denke ich mir diddldum. Doch kommt mir wer daher und spricht, ich wäre gar nicht frumm und hätte keine Tugend nicht, das nehme ich krumm. Diddldum Was bin ich, alter Bösewicht, so wankelig von Sinne? Ein leeres Glas gefällt mir nicht, ich will das was darinne. Das ist mir so ein dürrge Klirr. Hey, Kellnerin, erscheine! Lass dieses öde Trinkeschirr befeuchtet sein von Weine. Nun will mir aber dieses auch nur kurze Zeit gefallen. Hinunter muss es durch den Schlauch, zu dunklen Tiefen wallen. So schwank ich ohne Unterlass hinwieder zwischen beiden. Ein volles Glas, ein leeres Glas, mag ich nicht lange leiden. Ich bin gerade so als wie der Erzbischof von Köln. Er leert sein Gläslein, wupp, heidi, und lässt es wieder füllen. Ende von Wankelmut Aufgenommen von Bettine Teil 3 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Trinklied von Wilhelm Busch Gestern ging ich wieder mal in die Schenkeschnelle, wie der Durstgepilgersmann eilt aus der Kapelle. All die Weile der Durst so groß, trinke ich etwas Eilger und erglänze also bald wie ein neuer Heilger. Wie der Pater Gabriel werde ich einach gerade, zwicke schon die Kellnerin listig in die Wade. Beim Getränke lieb ich mir so ein Spiel ein kleines, ach, mein Geld ist hin wie einst Kosmianien seines. Da der Wirt auf Zahlung dringt, fange ich an zu tosen, drauf ergeht's mir wie dem Erz, Bischof Hint in Posen. Meinen Rock verwahrt der Wirt und die Schelle zieht er. Heda, Hausel, schiebe fort diesen Jesuita. Als ich auf der Gasse lag, schlägt die Glocke Zwölfe und ich grolle tief empört wie ein alter Wölfe. Gleich so fragt mich ein Gendarme, was ich hier bezweckte. Keine Auskunft geben wir Seminarpräfekte. Darum sitze ich heut im Loch, ach, und dieser Kater. Fluchend gehe ich auf und ab wie ein heilger Vater. Ende von Trinklied Aufgenommen von Bettine Teil 4 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Ideosynkrasie von Wilhelm Busch Der Tag ist grau, die Wolken ziehen, es saust die alte Mühle. Ich schlendere durch das feuchte Grün und denke an meine Gefühle. Die Sache ist mir nicht genehm, ich ärgere mich fast darüber. Der Müller ist gut, trotz alledem ist mir die Müllerin lieber. Ende von Ideosynkrasie Aufgenommen von Bettine Teil 5 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Der Maulwurf von Wilhelm Busch In seinem Garten, freudevoll, geht hier ein Gärtner namens Knoll. Doch seine Freudigkeit vergeht, ein Maulwurf wühlt im Pflanzenbeet. Schnell eilt er fort und holt die Hacke, dass er den schwarzen Wühler packe. Jetzt ist vor allem an der Zeit die listige Verschwiegenheit. Aha, schon hebt sich was im Beet und Knoll erhebt sein Jagdgerät. Schwupp da und Knoll verfehlt das Ziel, die Hacke trennt sich von dem Stiel. Das Instrument ist schnell geheilt, ein Nagel wird hineingekeilt. Und wieder steht er, ernst und krumm, und schaut nach keiner Seite um. Klar, bumm, so kriegt die schwere Not. Der Nachbar schießt die Spatzen tot. Doch immerhin und einerlei, ein Flintenschuss ist schnell vorbei. Schon wieder wühlt das Ungetier. Wart, denkt sich Knoll, jetzt kommen wir. Er schwingt die Hacke voller Hast. Radatsch, oh, schöner Birnenast. Die Hacke ärgert ihn doch sehr, drum holt er jetzt den Spaten her. Nun, Alter, sei gescheit und weise und mache leise, leise, leise. Schna-reng, da tönt ihm in das Ohr ein Bettelmusikantenchor. Musik wird oft nicht schön empfunden, weil sie stets mit Geräusch verbunden. Kaum ist's vorbei mit dem Trara, so ist der Wühler wieder da. Schnupp, dringt die Schaufel wie der Blitz dem Maulwurf unter seinen Sitz. Und mit Hurra in einem Bogen wird er herauf, ans Licht gezogen. Au-jau, man setzt sich in den Rechen, voll spitzer Stacheln, welche stechen. Und Knoll zieht für den Augenblick sich schmerzlich in sich selbst zurück. Schon hat der Maulwurf sich derweil ein Loch gescharrt in Angst und Eil. Doch Knoll, der sich am Por gerafft, beraubt ihn seiner Lebenskraft. Da liegt der schwarze Bösewicht und wühlte gern und kann doch nicht, denn hinderlich wie überall ist hier der eigene Todesfall. Ende von Der Maulwurf Aufgenommen von Bettine Teil 6 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Romanze von Wilhelm Busch Es war einmal ein Schneiderlein mit Nadel und mit Scher, Der liebt ein Mädel hübsch und fein, so sehr, ach Gott, so sehr. Er kam zu ihr in später Stund und dreht so hin und her, Ob er ihr etwa helfen kund mit Nadel und mit Scher. Da dreht das Mädel sich herum, »O je, o jemine, deine Nadel ist ja ganz schön krumm. Geh, geh, mein Schneider, geh!« Der Schneider schrie, »Du falsche Dirn! Hätt' ich dich nie gekannt!« Er kauft sich einen Fadenzwirn und hängt sich an die Wand. Ende von Romanze Aufgenommen von Bettine Teil 7 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Die Kirmes Von Wilhelm Busch Fest schlief das gute Elternpaar am Abend, als die Kirmes war. Der Vater hält nach seiner Art des Hauses Schlüssel wohl verwahrt, indem er denkt, »Auf die Manier bleibt mein Herminchen sicher hier!« »Ach, lieber Gott, ja, ja, so ist es!« »Nicht wahr, ihr guten Mädchen, wisst es!« »Kaum hat man was, was einen freut, so macht der alte Schwierigkeit!« Hermine seufzt, dann denkt sie, »Na, es ist ja noch das Fenster da!« Durch dieses eilt sie stillbe Hände Hierauf hinab am Weingelände Und dann durchs Tor voll frohen Drangs Im Rosakleid mit drei Volangs. Grat rüsten sich zum neuen Reigen Rumbumbas, Tutehorn und Geigen Ti-hum-ta-ta, hum-ta-ta, hum-ta-ta Zub-trudiri, ti-ra-la-la, ra-la-la-la Sie ist doch ein himmlisches Vergnügen Sein rundes Mädel herzukriegen Und rundherum und auf und nieder Im schönen Wechselspiel der Glieder Die ahnungsvolle Kunst zu üben Die alle schätzen, welche lieben Hermine tanzt wie eine Sylphe Ihr Tänzer ist der Forstgehülfe Auch dieses Paar ist flink und niedlich Der Herr benimmt sich recht gemütlich Hier sieht man zierliche Bewegung Doch ohne tiefe Herzensregung Hingegen diese Vollempfindung Erstreben herzliche Verbindung Und da der Hans, der gute Junge Hat seine Grete sanft im Schwunge Und inniglich in süßem Drange Schmiegt sich die Wange an die Wange Und dann mit fröhlichem Juhé Gar sehr geschickt macht er Chassé Der blöde Konrad steht von fern Und hat die Sache doch recht gern Der Konrad schaut genau hinüber Die Sache wird ihm immer lieber Der Konrad leert sein fünftes Glas Die Schüchternheit verringert das Flugs engagiert er die bewusste Von ihm so hoch verehrte Guste Die Seele schwillt, der Mut wird groß Heidi, da saust der Konrad los Zu große Hast macht ungeschickt Hans kommt mit Konrad in Konflikt Und Hülter-Pulter-Rum-Bum-Bum Stößt man die Musikanten um Am meisten litt das Tongeräte Und damit ist die schöne Fete Zu jedermanns Bedauern aus Hermine eilt zum Elternhaus Und denkt, wie sie herabgekommen Auch wieder so hinaufzukommen Oh weh, da bricht der Stab der Reben Nun fängt Hermine an zu schweben Die Luft weht kühl, der Morgen naht Die gute Mutter, welche grad das Waschgeschirr In allen Ehren gewohntermaßen auszulehren Das Fenster öffnet, sieht mit Beben Herminen an der Stange schweben Und auch die Jugend, die sich sammelt Ist froh, dass da wer Bimmel bammelt Doch sieh, da zeigt der Vater sich Und schneidet weg, was hinderlich Und mit gedämpftem Schmerzenshauch Senkt sie sich in den Rosenstrauch Ende von Die Kirmes Aufgenommen von Bettine Teil 8 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Der Zylinder von Wilhelm Busch Josefitag ist, wie du weißt Ein Fest für den, der Josef heißt Drum bürstet, weil er fromm und gut Auch dieser Josef seinen Hut Und macht sich überhaupt recht schön Wie alle, die zur Mette gehen Hier geht er aus der Türe schon Und denkt an seinen Schutzpatron Heraußen weht nicht sehr gelinnt Von Osten her ein kühler Wind So daß die beiden langen Spitzen Die hinten an dem Fracke sitzen Mit leichtem Schwunge sich erheben Und brüderlich nach Westen streben Jetzt kommt die Ecke Immer schlimmer weht hier der Wind Ein Frauenzimmer, obschon von Wüchse Schön und kräftig, ist sehr bewegt Und flattert heftig So daß man wohl bemerken kann O Josef, was geht dich das an? Da siehst du wohl, das war nicht gut Jetzt nimmt der Wind dir deinen Hut Schnell legt der Josef sein Brevier Auf einen Stein vor einer Tür Um so erleichtert ohneweilen Dem schönen Flüchtling nachzueilen O weh, da trifft und fasst den Grat Doch nur am Rand ein Droschkenrad Jetzt eilt er wieder schnell und heiter In schönen Kreisen emsig weiter Und Josef eilet hinterdrein Hoppsa, da liegt ja wohl ein Stein Wutschi, der Josef liegt im Saft Der Hut entfernt sich wirbelhaft Dies sieht aus frohem Hintergrund Ein alter Herr mit seinem Hund Und gerade kommen auch daher Die anderen frommen Josef her Und denken sich mit frohem Graus Wie schauderhaft sieht Josef aus Und Josefs Hut, wo wäre der Wenn der Soldat all hier nicht wär Und nicht mit seinem Bayonett Ihn mutig aufgehalten hätt Nun hat ihn doch der Josef wieder Stolz geht der Krieger auf und nieder Der Josef aber schaut geschwind Wo seine anderen Sachen sind Gottlob, sie sind noch alle dort Der Herr mit seinem Hund geht fort Und Josef schreitet auch nach Haus Er sieht nicht mehr so stattlich aus Und muss nun leider dessentwegen Privat ihm seine Andacht pflegen Drum soll man nie bei Windeswehen Auf weibliche Gestalten sehen Ende von Der Zylinder Aufgenommen von Bettine Teil 9 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Summa summarum von Wilhelm Busch Sag, wie wäre es, alter Schragen, wenn du mal die Brille putztest, um ein wenig nachzuschlagen, wie du deine Zeit benutztest? Oft wohl hätten dich so gerne weiche Arme warm gebettet Doch du standest kühl von Ferne, unbewegt, wie angekettet Oft wohl kam's, daß du die schöne Zeit vergrimmtest und vergräultest, nur weil diese oder jene nicht gewollt, so wie du wolltest Demnach hast du dich vergebens meistenteils herumgetrieben, denn die Summe unseres Lebens sind die Stunden, wo wir lieben Ende von Summa summarum Aufgenommen von Bettine Teil 10 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Dilemma von Wilhelm Busch Das glaube mir, so sagte er, die Welt ist mir zuwider, und wenn die Grübelei nicht wär, so schesse ich mich da nieder Was aber wird nach diesem Knall sich später hinbegeben? Warum ist mir mein Todesfall so eklig wie mein Leben? Mir wäre doch Potzappalott der ganze Spaß verdorben, wenn man am Ende gar nicht tot, nachdem das man gestorben Ende von Dilemma Aufgenommen von Bettine Teil 11 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Schlusschor von Wilhelm Busch Was mit dieser Welt gemeint, scheint mir keine Frage Alle sind wir hier vereint, froh beim Festgelage Setzt euch her und schaut euch um Voll sind alle Tische Keiner ist von uns so dumm, dass er nichts erwische Jeder schaut der Nachbarin in die Augensterne, dass er den geheimen Sinn dieses Lebens lerne Stoßet an, die Wonnekraft möge selig walten, bis die Zeit uns fortgerafft zu dem Chor der Alten, bis in süßem Unverstand unsere Lippen lallen, bis das Auge und die Hand, bis wir selber fallen Dann so tragt mich nur beiseite in die dunkle Kammer Auszuruhen in Ewigkeit Ohne Katzenjammer Ende von Schlusschor Aufgenommen von Bettine Teil 12 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Palmström von Christian Morgenstern Palmström steht an einem Teiche und entfaltet groß ein rotes Taschentuch Auf dem Tuch ist eine Eiche dargestellt, so wie ein Mensch mit einem Buch Palmström wagt sich nicht hineinzuschneuzen Er gehört zu jenen Keuzen, die oft unvermittelt nackt Ehrfurcht vor dem Schönen packt Zärtlich faltet er zusammen, was er eben erst anbreitet Und kein Fühlender wird ihn verdammen, wenn er ungeschneuzt anschreitet Ende von Palmström Aufgenommen von Bettine Teil 13 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Das böhmische Dorf von Christian Morgenstern Palmström reist mit einem Herrn von Korf in ein sogenanntes böhmisches Dorf Unverständlich bleibt ihm alles dort von dem ersten bis zum letzten Wort Auch von Korf, der nur des Reimes wegen ihn begleitet, ist um Rat verlegen Doch just dieses macht ihn blass vor Glück Tief entzückt kehrt unser Freund zurück Und er schreibt in seine Wochenchronik wieder ein Erlebnis voll von Honig Ende von Das böhmische Dorf Aufgenommen von Bettine Teil 14 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Nach Norden von Christian Morgenstern Palmström ist nervös geworden, darum schläft er jetzt nach Norden Denn nach Osten, Westen, Süden schlafen heißt das Herz ermühen Wenn man nämlich in Europen lebt, nicht südlich in den Tropen Solches steht bei zwei Gelehrten, die auch Dickens schon bekehrten Und erklärt sich aus dem steten Magnetismus der Planeten Palmström also heilt sich örtlich, nimmt sein Bett und stellt es nördlich Und im Traum, in einigen Fällen, hört er den Polarfuchs bellern Ende von Nach Norden Aufgenommen von Bettine Teil 15 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Westöstlich von Christian Morgenstern Als er dies von Korf erzählt, fühlt sich dieser leicht gequält Denn für ihn ist Selbstverstehung, dass man mit der Erdumdrehung schlafen müsse Mit den Pfosten seines Körpers strikt nach Osten Und so scherzt er kaustisch-köstlich Nein, mein Divan bleibt westöstlich Ende von Westöstlich Aufgenommen von Bettine Teil 16 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Bildhauerisches von Christian Morgenstern Palmström haut aus seinen Federbetten sozusagen Marmor-Impressionen Götter, Menschen, Bestien und Dämonen Aus dem Stegreif fasst er in die Daunen des Plümos und springt zurück, zu prüfen Leuchter schwingend seine Schöpferlaunen Und im Spiel der Lichter und der Schatten Schaut er Zeuse, Ritter und Mulatten Tigerköpfe, Putten und Madonnen Träumt, wenn Bildner all dies wirklich schüfen Würden sie den Ruhm des Alters retten Würden Rom und Hellas übersonnen Ende von Bildhauerisches Aufgenommen von Bettine Teil 17 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Die Kugeln von Christian Morgenstern Palmström nimmt Papier aus seinem Schube und verteilt es kunstvoll in der Stube Und nachdem er Kugeln draus gemacht und verteilt es kunstvoll und zur Nacht Und verteilt die Kugeln so zur Nacht, dass er, wenn er plötzlich nachts erwacht Dass er, wenn er nachts erwacht, die Kugeln knistern hört Und ihn ein heimlich Grugeln packt Dass ihn dann nachts ein heimlich Grugeln packt Beim Spuk der packpapierenden Kugeln Ende von Die Kugeln Aufgenommen von Bettine Teil 18 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Lärmschutz von Christian Morgenstern Palmström liebt sich in Geräusch zu wickeln Teils zur Abwehr, wieder fremde Lärme Teils um sich vor drittem Ohr zu schirmen Und so lässt er sich um seine Zimmer Wasserröhren legen, welche brausen Und er geht sich, so behütet, oft in stundenlangen Monologen Stundenlangen Monologen Gleich dem Redner von Athen, der in die Brandung brüllte Gleich dem Osternest am Strand des Meeres Ende von Lärmschutz Aufgenommen von Bettine Teil 19 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Der vorgeschlafene Heilschlaf von Christian Morgenstern Palmström schläft vor zwölf Experten, den berühmten Schlaf vor Mitternacht seine Heilkraft zu erhärten Als er, da es zwölf erwacht, sind die zwölf Experten sämtlich müde Er allein ist frisch wie eine junge Rüde Ende von Der vorgeschlafene Heilschlaf Aufgenommen von Bettine Der vorgeschlafene Heilschlaf